Novene vor Pfingsten, sechster Tag. Zu Ehren der Wunde der rechten Hand. Im Namen des Vaters und des Sohnes und des Heiligen Geistes. Amen. Zu Ehren der Wunde der linken Hand. Im Namen des Vaters und des Sohnes und des Heiligen Geistes. Amen. Zu Ehren der Wunde des rechten Fußes. Im Namen des Vaters und des Sohnes und des Heiligen Geistes. Amen. Zu Ehren der Wunde des linken Fußes. Im Namen des Vaters und des Sohnes und des Heiligen Geistes. Amen. Zu Ehren der Wunde der rechten Seite. Im Namen des Vaters und des Sohnes und des Heiligen Geistes. Amen. Komm, Heiliger Geist, komm durch die mächtige Fürsprache. Der Liebesklammer des unbefleckten Herzens Mariens, deine so sehr geliebtem Brot. Komm, Heiliger Geist, komm durch die mächtige Fürsprache. Der Liebesklammer des unbefleckten Herzens Mariens, deine so sehr geliebtem Brot. Komm, Heiliger Geist, komm durch die mächtige Fürsprache. Der Liebesklammer des unbefleckten Herzens Mariens, deine so sehr geliebtem Brot. Pfingstsequenz, komm, O Geist der Heiligkeit. Aus des Himmels Herrlichkeit. Sende deines Lichtes Strahl. Vater, alle Armen, du, alle Herzen, Licht und Ruh, komm mit deiner Gabenzahl. Tröste in Verlassenheit, Labsal voll der Lieblichkeit. Komm, du süßer Seelenfreund. In Ermüdung schenke Ruh, in der Glut auch Kühlung zu. Tröste den, der trostlos weint. Oh, du Licht der Seligkeit, mach dir unser Herz bereit. Trink in unsere Seelen ein. Trink in unsere Seelen ein. Ohne dein lebendig Wehen, nichts im Menschen kann bestehen. Nichts ohne Fehl und mag er sein. Wasche, was beflecket ist, heile, was verwundet ist, tränke, was dadurch steht. Beuge, was verhärtet ist, wärme, was erkaltet ist, länge, was da irre geht. Heiliger Geist, wir bitten dich, gib uns allen gnädiglich. Deiner Gaben siebenzahl. Spende uns der Tugendlohn. Lass uns stehen an deinem Thron. Uns erfreuen im Himmelssaal. Amen. Amen. Novene vor Pfingsten. O König der Gloria, Herr der Herrscher, als Sieger bist du über alle Himmel emporgestiegen. Lasse uns nicht als Waisen zurück, sondern sende auf uns herab den Geist der Wahrheit, den der Vater verheißen hat. Sende uns deinen lebendig machenden Geist, mit dem du deine Kirche belebst, erleuchtest und regierst. Sende uns den Geist der Wahrheit, damit wir dich, unseren Herrn, mehr und mehr erkennen und auch dem Vater, der dich gesandt hat. Sende uns den Geist der Frömmigkeit, damit wir den Vater im Geist und in der Wahrheit anbeten. Sende uns den Geist der Stärke, damit wir gegen das Böse in uns und um uns tapfer kämpfen. Sende uns den Geist des Mutes, mit dem du die Apostel ausgerüstet hast, um vor Stadthalter und Könige zu treten und dich zu bekennen. Sende uns den Geist der Gedeut, damit wir uns in allen Prüfungen als deine getreuen Knechte bewähren. Sende uns den Geist der Liebe, damit wir von seiner Glut berührt das neue Gebot der Bruderliebe erfüllen. Sende uns den Geist der Freude, damit wir uns glücklich preisen, dass wir Kinder unseres Vaters im Himmel sind. Sende uns den Heiligen Geist, den Tröster, damit wir in der Bosheit und Gottlosigkeit der Welt nicht verzagen, sondern uns deiner göttlichen Nähe erfreuen. Heiliger Geist, Geist der Wahrheit, kehre ein in unsere Herzen. Gib den Völkern die Klarheit deines Lichtes, damit sie dir wohlgefallen in der Einheit des Glaubens. Geist der Wahrheit, Sende uns deinen Geist und alles wird neu geschaffen und du wirst das Angesicht der Erde erneuern. Lasset uns beten. O Gott, du hast die verschiedenen Völker im Bekenntnis deines Namens geeint. Gibt es die im Quell der Taufe Wiedergeborenen ein Glaube bis Seele im Denken und eine Frömmigkeit im Handeln. Durch Christus, unseren Herrn. Amen.